finito, finito, finito. Finito, toc. Tutti, finito, finito, finito. Du hast geklappt. Jawohl. Fehler klein, du hast kein Höhenstier mehr, der links von mir ist. Oh, ich gehe nicht weg. Der Rudi hat ein Höhenstier nicht mehr und der Püpp ist glaube ich raus, oder? Welcher Höhe? 3000. Also geht die Prägung ein bisschen höher rauf, dass wir euch ohne Circle und so. Ist gut, ja. Und liegt alles, sagst du? Ja, aber du sagst, es fällt irgendetwas. Das höchste Rero ist ein bisschen, warte, ich komme mal ein bisschen höher. Alle mich kommen auf 1700 Fuß auch in den Osten raus. Da ist der Fallschirm am Boden, bin aber nicht sicher. Ja, wie Robby, du hast noch etwa ein Drittel Höhensteuer auf der Rero-Seite, Rudi. Macht Sinn zum Galandes, oder nicht? Ja, ich weiss es nicht so genau. Und der Rero, wenn du rausschaust in der Flügel, hat es auch noch Inside, bei den Flaps hat es noch etwas. Reinkommen, oder was? Ihr habt abduschiert. Fliegt es bei der normalen Hydraulik auch? Dekoration stellen. Ja, voll, absolut. Gandalf, wir kommen 2000 Fuß steigen jetzt. Jawohl, ich gebe Rauch die Absturzstelle. Ja, wie kannst du mal schon schauen, dass könnte jemand rausschicken? Tower. Oh, head for the tower. Yeah. Can you inform us for the fire brigade where the exact location is? So it's 2 aircraft or 1 aircraft on the ground? For the exact location. Okay, thank you. We saw just one shoot, that's just confirmed. And can you help us to guide the fire brigade towards the exact location? Incremental Taking force, clocking emergency overhead, the accident. Okay, thank you. It's close to a huge factory, a planting factory, and with a small lake in it. I do not know the name. Okay, thanks for the info. Swiss Tower? Go ahead. Our fire truck is exiting the airfield in the northwestern corner. It's a big yellow vehicle. Can you see it? It's leaving the airfield right now on the northwestern corner. It has blue lights right on. Copy, looking out and we'll guide you. Thank you. Tower, this is yeah, 550 emergency overhead. I need a fire brigade as well. Yeah, roger. We have fire trucks on the runway. Correction, we have fire trucks still on the airfield. Report final way to get out. Welcome. Good. Vehicle is for the time not inside. It should be just below you. Copy. I give intermittent smoke direction of the accident. Okay, thank you. En laat nou je maar snel koken landen. Dus jetzt go. Südlich von der Achse und wir bleiben nördlich. Kann wissen, Gali, wir sind Teil verpassen. Wir müssen schnell landen, Rudi, und können aber noch die Kordelung auf Höhe machen, um nachher... Absolut. Kannst du mir mal schon sagen, was für alles fehlt? Also Flaps werden das Thema sein wahrscheinlich. Ja, ich sag das nochmal schnell. Jetzt ausgefahren, beide eigentlich. Aber es schaut dann also das Blech aus, also das Querruder hast du noch. Ganz intakt und ein Schnitt bei den Flaps. Ja. Swiss 2 aircraft for landing. We are south of the runway for landing. Runway 07. You can proceed for final runway 05. Report final with the gear down. Copy, final 05. Confirm this one of the aircraft with an emergency as well? Negative, 2 aircraft without emergency. Okay, thank you. Ja. Ich weiss nicht, im Moment sind beide Flaps ausgefahren, sieht beide gleich aus. Der ihre Flaps hat einfach noch so eine Delle drin. Gali, wir sind 5300 im Lilly-Tour. Gut, wir sind Süden. Ja, wieder. Und Höhe? 3000 Richtung Galate, wir sind in der Anwendung. Ja, wieder. Lilly Pass ist der Gandalf vom Kreisel. Ja, da habe ich gewusst, das ist Passo. Unkontrolliert weg, dann soll er doch Prego sagen, dann gehe ich raus. Quasi, ich würde sagen, wir können jetzt mal dann reduzieren, aber wir gehen noch ein bisschen höher rauf, wir können bis 9,5 sowieso. Ja. Und dann geht wieder, noch 9,5 oder sogar noch höher kommen wir. Ist gut, ja. But without emergency, German unlocked.
Roger, report final. Confirm this is number 2 and 3? Number 5 and 6. 5 and 6, Roger, report final with the gear down. We are final with gear down. Ja, Roger, runway 05, clear to land. De wind 3301 to knots, max 16. Mag we dan met hem zwaren en gaan alles proberen uitvaren? Take a 5 is final as well, gear down and left without friction. Okay, without direction, clear to land 05. Clear to land. 26, hier Rudy. Hier gaan we, ja. The fire brigade arrived at the crash site. Thank you. Nodig südlich Piste aber höher. Video. Onder 9000. Do a landing check over the sea. Roger, confirm this on number 1 and 2 then? Even 2 aircraft, that one is the emergency and just a normal aircraft. Yeah, Roger, and can you give me more info about the nature of the emergency? We had mid-air in the air. Okay, copy. Report final with the gear down, sir. But we will do just a landing configuration check in the north over the lake. Okay. And tower, the last, the third F5, number 4 will hold in the south of the airfield at 6,000 feet. Roger, and can you stop squawking emergency, please? Negative, no emergency, the number 4 holding in case for a metal damage check in the south of the field.